So, das ist unser nächster Pass. Müssen mehr Luft raus. Jetzt lassen wir die Luft raus. Alec, wie heißt der Pass? Erzählen Sie. Monte Paularo, fast nicht vergessen, Monte Paularo. Was ist Lago di Mon? Lago di Mon ist oder hier. Ah, oh, das ist der Fall mit Snuff. Also jetzt lassen wir den Druck runter von den Reifen, dann geht es weiter. So, ein Pass, die Hälfte von dem Pass haben wir geschafft. Jetzt sind wir gerade an dem See. Das ist der Lago di Mon. Da machen wir mal so einen Zwischenstopp, ruhen uns ein bisschen aus. Und dann geht es weiter. Ist doch recht geschert, Alec. Ja, recht, dass der Schweiß gespritzt ist. Jetzt müssen wir noch da rauf. Und dann gibt es so einen Topik. Und da wollen wir sich jetzt baden. Wir haben jetzt 40 Grad Haus. Das heißt, du willst jetzt neu hopsen. So, jetzt kochen wir was. Oben auf die Berge. Jetzt essen wir Gretschka. Genau. Die Tuschonka. Noch eins? Musst du aufs Letzte, allweil aufs Letzte. Wow. Oho, Was genau Das ist drauf? genormt. genormt. Wahnsinn. Das tut er recht essen. Ja, richtig Gretschke und was ist das? Bohnen, gell? Mit Speck. Richtig gut. So, einen Kaffee gibt es auch gleich. Also wir sind voll ausgestattet. Kaffeemaschine, Gretschke, Tuschonke, все дела. Also verhungern tun wir nicht. Na, конечно. Jetzt hat ein bisschen das Tropfen angefangen, aber das hört gleich wieder auf. Never break from the ground rules. Got too high off our own fumes. We keep playing with fire, knowing it's a dangerous game. Yeah, we keep playing with fire. They can smell it from a mile away. Got some black market romance, warm body with a cold hand.
So, wir haben es geschafft. Wir sind jetzt oben ganz. Der Albert sagt euch wo. Wir sind jetzt auf Monte Paulara. Auf 2000 Meter Höhe, glaube ich, so ungefähr. Wir können gleich mal nachschauen, ja. Ja, und der Parkplatz gehört uns. Komplett. Da kennt man da vielleicht verlieren. Aber das Leben ist gut. Und Ja. hätten wir, da hinten ist eine Beschere. So eine Höhle. Und was mir passen da neu? Ach du Scheiße. Dreck. Ein Haufen Müll. Weit hinter sein. Ja. Matratze kann hin und rechts und links. Ach du Scheiße, das Ding ist wirklich voller Müll. Idioten, hey. So, der Hannes ist recht marode. Jetzt hat er sich da hingelegt wie beim Gynäkolog. Auf dem Stuhl leidet er.